Hallo Caro, ja eigentlich wollte ich dir was dichten, weil du so unheimlich wunderschön bist. Tja, da ich schon mein Textlader gerichtet habe, muss ich improvisieren. Also, Caro, du siehst so wunderschön aus. Deine Augen glänzen so sehr. Ja, jetzt muss ich kurz lächeln, weil du nämlich gerade mir eine Nachricht geschrieben hast, aber es ist dir jetzt egal. Dein Anglitz, deine funkelnden Augen, Caro, du bist wirklich etwas Besonderes. Du bist bezaubernd, du bist einzigartig, bedeutest mir sehr viel. Ich wünschte, ich könnte jetzt bei dir sein, nur das geht ja jetzt leider nicht. Wer weiß, wohin sich unsere Wege führen, vielleicht einmal zueinander, aber vielleicht auch nicht. Ich kann nur an das glauben, und wenn ich an dich denke, kommt immer dieses Gefühl. Caro, du bist der Stern am funkelnden Himmel. Du bist mein Licht in der Dunkelheit. Wenn ich dich sehe, denke ich an nichts weit und breit. Ich denke nur an dich. Und ich hoffe, du vielleicht auch an mich. Das sollte es jetzt erstmal sein. Ich hoffe, ich habe dir mit meinem Gedicht nicht zu viel Zeit gestohlen. Ich habe einen schönen Abend noch. Ich denke an dich.